Charlie läuft durch den Wald, kommt zu einem Fluss, klettert drüber und dann liegt vor ihm ein breites, sonniges Tal mit Feldern voll Mais. Herdöpfel hat's, Raps, Sonnenblumen blühen. Und dort, was sind denn das für kleine rote Früchte? Es sind lauter Erdbeere. Der Charlie ist ganz begeistert und er geht näher. Fein! Der süße Erdbeere-Geschmack könnte Alina gefallen. Am besten, ich wälze mich in diesen Erdbeere hin und her, bis ich genug süß schmecke. In dem Moment, wo der Charlie ins Erdbeerefeld liegen will, hört er, wie eine Vogelscheuche, die mitten im Erdbeerefeld steht, zu ihm sagt: Das würde ich gescheiter nicht machen. Und wieso nicht? Weil du nachher ein roter Geissbock bist. Und das sieht ziemlich dumm aus. Der Charlie stellt sich vor, wie ein roter Erdbeergeissbock würde aussehen. Du hast recht. Ein roter Geissbock. Doof. Nein, das gefällt der Alina allweg nicht. Der Charlie läuft weiter, voller Hoffnung, doch noch irgendwo und irgendwann einen anderen feinen Duft zu finden, wo in der Alina gefällt. Er wandert über Stock und Stein, durch Wälder, über Felder, Hügel auf und Hügel ab. Aber irgendeinmal wird der Charlie müde. Oh, sinnig müde. Bei einer schönen Wiese liegt er ins Gras, sieht den Käfer mit schwarzen Pünktchen auf den roten Flügeln und freut sich, weil er weiss, Marienkäferli bringen Glück.